Es war eine stockdunkle Nacht. Ein alter Mann stolperte mehr, als dass er ging, durch einen tiefen Wald. Vor sich hielt er eine Laterne, in der eine Kerze brannte, die schon fast am Verlöschen war. Seine Augen suchten, den Wald zu durchdringen, und dann sah er es endlich. Ein Licht. Und so schnell ihn seine alten Füße trugen, torkelte er darauf zu, kam an ein Haus, erreichte mit allerletzter Kraft die Tür, öffnete diese und dann brach er noch auf der Schwelle zusammen. Im Haus drinnen saß an der Feuerstelle eine Frau, drehte sich um. Als die Tür sich öffnete, sah den Mann an der Schwelle liegen, stand auf, ging hin, hob ihn auf und trug ihn zu ihrem Sessel zurück, setzte sich nieder, bettete ihn auf ihren Schoß, wiegte ihn hin und her und dann summte sie ein uraltes Lied. Schon halb vergangen war, da war aus dem alten Mann in ihrem Schoß ein schöner Jüngling geworden mit blonden Haaren. Sie wiegte ihn weiter und summte dabei das uralte Lied. Als die Nacht schon fast zu Ende war, da war aus dem Jüngling in ihrem Schoß ein kleiner Bub geworden, mit goldenen Haaren. Sie griff ihn in die Haare, nahm eines davon, riss es auf und warf es auf den Boden. Dann ein zweites und ein drittes. Als das dritte Haar am Boden landete, wachte der kleine Bub auf. Er sah sie strahlend an, bevor er von ihrem Schoß sprang und zur Tür lief. Dort drehte er sich noch einmal um, lächelte sie mit strahlenden Augen an, bevor er hinaussprang und hinauf in den Himmel, um als Morgensonne selbst den Tag zu begrüßen.